Und so macht Überwachung Spaß. Das Ganze natürlich dann ohne Kabel, ohne externe Stromversorgung. Einfach anschließen, einrichten, fertig. Das System läuft und läuft und läuft. Das Ganze dann noch um die 200 € mit aktuell 4,8 von möglichen 5 Sternen bei der Amazon-Bewertung. Eigentlich kaum zu glauben, aber was das System alles kann und wie es funktioniert, erzähle ich dir jetzt in meinem Video. Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Anschauen. Vorher schauen wir uns aber erstmal an, was wir hier in dem Karton so drin finden. Zum einen natürlich 2 Kameras. Eine Homebase mit 32 GB lokalem Speicher. Das reicht etwa für 4 bis 6 Monate Schleifenaufzeichnung. Für den WLAN-Router zum Anschließen. Alles aus wetterfestem Kunststoff. Kabel, Halterung, die Bedienungsanleitung ist sogar auf Deutsch. Alles dabei. Das Gesamtgewicht dieses Pakets beträgt ca. 2 Kilo, 360 Grad drehen, 90 Grad neigen und alle Aktivitäten werden automatisch verfolgt und aufgezeichnet. Als wenn das noch nicht genug ist, bieten dir die Kameras eine 2K-Auflösung mit Nachtsicht in Farbe durch 4 LEDs. Bis zu 10 Meter leuchten diese aus. Dann gibt es noch eine Tracking-Funktion für Mensch und Auto. Die Nachtsichtfunktion per Infrarot ist natürlich auch dabei. Und das Schöne ist wirklich, ohne Kabel verlegen, anbohren, fertig. Und ich hatte richtig Schiss vor diesem Video, weil ich natürlich dann erstmal wieder bohren muss und alles installieren. Ich muss aber ehrlich sagen, das Anbauen war absolut easy. Das Einrichten, das Anschließen, zusammen mit der Router-App verbinden, die Kameras direkt in die App mit einbinden. Das hat alles circa 1 Stunde gedauert und ich war happy und das ist wirklich so einfach. Aber ich zeige euch jetzt mal ein bisschen mehr. Übrigens, wem die 2 Kameras nicht ausreichen sollten, es gibt natürlich noch die Möglichkeit, ein 4er-Set zu bestellen. Des Weiteren kannst du hier auch noch zukaufen und Kameras ohne Ende verwenden und die lassen sich dann auch versetzt anschließen. Das heißt, eine Kamera beobachtet diesen Winkel, die andere Kamera hängt hier und beobachtet natürlich dann wiederum den anderen Winkel und das Ganze geht dann sozusagen per Verfolgung immer weiter. Hier ist die erste, dann übernimmt die zweite und dann geht sozusagen die dritte los. Das ist alles einstellbar. Schauen wir uns die Kameras mal direkt aus der Nähe an und da beide identisch sind, reicht es natürlich, wenn ich euch eine zeige. Hier oben siehst du natürlich schon diese Gummiabdeckung und die kannst du abmachen und hier sind nochmal Schalter, um die Kamera zu resetten bzw. ein- und auszuschalten. An dieser Abdeckung bzw. hinter dieser Abdeckung findest du dann einen USB-C-Anschluss, der dann das Akku lädt. Die nötigen Kabel, die werden dir ebenfalls mitgeliefert. Hier hast du dann sozusagen ein USB-A auf USB-C-Kabel, womit du dann am Anfang, wenn du das Gerät betreibst, erstmal den Akku voll laden kannst. Und hier siehst du natürlich dann auf dieser Fläche die möglichen Überwachungsfunktionen. Zum einen die 4 verbauten LEDs, Infrarot ist mit dabei und natürlich auch die Kamera. Hier oben das Solarpanel und das versorgt laut Hersteller die Kamera mit 2 Stunden Tageslicht wirklich komplett ohne Strom. Das heißt, wenn du im Norden wohnst, beziehungsweise in Norddeutschland, dann könnte es ein bisschen knapp werden, aber ansonsten müsste es im Rest der Bundesrepublik eigentlich funktionieren. Und bei mir im Test jetzt, also über die ganze Zeit, sind die Kameras nie ausgegangen. Die haben immer genug Licht bekommen, auch wenn keine Sonne geschienen hat, lädt sich das Ganze natürlich dann hier direkt auf. An der Seite verstellbare Antennen für dein WLAN, die kannst du dann wirklich positionieren, wo du es möchtest. Die sind fast 360 Grad drehbar und so wie du am besten das Signal abgreifen kannst, kannst du das natürlich auch tun. In der Kamera verbaute Motoren, ich sagte es schon, 360 Grad drehbar, 90 Grad neigbar, also hier hast du wirklich einen guten Überwachungswinkel. Widmen wir uns mal der App und das System zu installieren ist wirklich sehr einfach. Wie gesagt, ich habe es ja am Anfang schon gesagt, ich habe mich davor gegrault, das Ganze dann per WLAN und installieren und so weiter und so fort. Den WLAN-Router, den machst du einfach nur an, schließt ihn ans Netz an, ist klar, dann leuchtet die kleine blaue Lampe. Du musst mit dem mitgelieferten Netzwerkkabel das Ganze mit deinem WLAN-Router verbinden und dann musst du natürlich die App von AOSU installieren und die ist dann hier direkt per Code
in der Bedienungsanleitung beschrieben. Das heißt, abfotografieren und die App aus dem Google Play Store bzw. aus dem App Store einfach laden. Und schon geht's los. Die App einfach installieren. Dann wird dir natürlich öfter angeboten, auch den Cloud-Service zu nutzen. Kannst du machen, musst du jetzt nicht unbedingt machen. Du kannst natürlich alles direkt auf dem Handy aufnehmen. Und hast dann die Möglichkeit, wenn du beide Kameras direkt eingerichtet hast, was wirklich kinderleicht geht, dann bist du natürlich komplett dabei und hast dann die App vor deinen Augen. Kannst hier alles bedienen, zum Beispiel die Kamera einfach mal manuell regeln, wenn du möchtest, über die verschiedenen Bedientasten, die hier sozusagen mit verbaut sind. Und das geht natürlich auch noch besser, denn du hast viele Möglichkeiten, die du hier in der App nutzen kannst. Zum einen die Warnung. Okay, wenn da einer vor der Tür steht, dann gibt es sozusagen die Sirene. Ansonsten gibt es natürlich den Stimmwechsel. Hallo. Bitte entfernen Sie sich von meinem Grundstück. Sie sind auf dem Rasen. Und ich möchte nicht, dass Sie auf dem Rasen sind. So ist das nicht gut. Ich bin dein Vater. Okay, also wie gesagt, dann gibt es natürlich noch den Menüpunkt Beleuchtung und da ist das Ganze dann für den Außenbereich hier absolut hell. Also ich habe es draußen dran gehabt und habe es wirklich ausprobiert und die 10 Meter, die man hier angibt mit den LEDs im Dunkeln, die stimmen wirklich und du kannst dann natürlich auch deine Aufnahmen in Farbe machen. Es gibt natürlich dann auch die Möglichkeit, das Ganze per Infrarot nachts laufen zu lassen und dafür ist natürlich hier der Infrarotsensor verbaut. Das sieht auch gut aus, du kannst alles optimal erkennen, also wirklich in Sachen Überwachung und Winkel 360 Grad, 90 Grad neigen, Infrarot, Farbe, Licht, Stimmwechsel, Kommandos geben. Das kannst du alles mit dem System machen und das machst du auch zuverlässig. Zum Thema Einstellungen gibt es natürlich ein riesengroßes Menü und hier hast du alle Möglichkeiten, nochmal kleine Einstellungen umzubauen, beziehungsweise hier die Bewegungserkennung einzustellen. Bei mir ist er jetzt aktiviert. Der automatische Alarm, eine Nachrichtenwarnung, die Cloud-Aufzeichnung. Wie gesagt, wenn man das hier anklickt, dann wird man zu einer Seite verbunden, wo man dann sozusagen hier monatliche Kosten hat über die Cloud. Kannst es dir ja selber aussuchen, wenn du das sozusagen im Internet sofort sichern möchtest, so dass du die Aufnahmen dann auch abrufen kannst. Allgemeine Einstellungen, Video und Audio, Strommanagement, geplanter Schlaf bzw. Ruhezeiten, LED-Statuslicht, Amazon Alexa ist möglich und Google Home. Das heißt, hier kannst du natürlich dann in dein Amazon Alexa und in dein Google Home System diese Kameras mit einbinden. Voraussetzung ist natürlich, dass du ein Echo Show hast, dass du die Bilder auch erkennen kannst. Geräteinfos, Basisinfos, ein Firmware-Update lässt sich hierüber auch durchführen. Also ist eine ganze Menge dabei in den zusätzlichen Einstellungen. Und bei mir ist es eigentlich immer am wichtigsten gewesen, das Strommanagement mal zu testen. Und ich habe die Kameras jetzt wirklich mal eine Woche in der Kiste gehabt. Und das ist immer noch bei 100%, ohne sie aufzuladen. Und das finde ich natürlich super. Der Akku hält hier echt eine ganze Weile aus. Wenn du das System natürlich im kompletten Aufnahmemodus hast, dann ist es klar, dass der Akku dann nicht lange reicht. Aber auf Standby kann ich dir wirklich fast garantieren, dass das Ding ewig läuft und mal eine Aufnahme, dann wieder keine Aufnahme, je nachdem, was du machen möchtest. Dafür ist das natürlich richtig autark. Keine Kabel irgendwo ziehen, einfach anschrauben, per WLAN verbinden. Ich muss mich immer noch sozusagen so ein bisschen zusammenreißen. Ich bin da so richtig begeistert von. Bleiben wir noch ein wenig bei der App und zwar ist das natürlich auch möglich, wie ich es am Anfang gesagt habe, hier die Verfolgung einzustellen. Das heißt, das System trackt dich, egal ob am Tag oder auch in der Nacht. Hier werden Menschen getrackt und hier werden Fahrzeuge getrackt und das ist natürlich auch sehr zuverlässig, was hier die Kamera macht im Außenbereich und du kannst sie natürlich auch im Innenbereich montieren. Aber das Tracken, das funktioniert hier echt super und das hat wirklich nicht jede Überwachungskamera in diesem Preis-Leistungs-Verhältnis. Zum Thema WLAN-Übertragung, also ich habe die Kameras im Außenbereich und
und habe das Ganze dann sozusagen vom WLAN-Router, ich sag mal so um die 5 bis 8 Meter gehabt. Das hat wirklich noch störungsfrei funktioniert, wie es natürlich dann bei weiteren Strecken ist, ob du dann sozusagen hier nochmal einen kleinen Verstärker mit einbauen müsstest. Das weiß ich jetzt nicht. Ich habe jetzt wirklich die WLAN-Reichweite nicht direkt getestet, weil es bei mir alles so funktioniert hat. Ansonsten bei schlechtem Wetter ist die Kamera super gelaufen. Manchmal hängt sich hier vorne dann natürlich ein Regentropfen hin. Das kannst du nicht vermeiden, das passiert bei allen Systemen, aber du hast immer noch die Möglichkeit, hier mit der anderen Kamera dann diesen Winkel abzuchecken, falls wirklich mal was passiert. Ansonsten trocknet es nach. Die Solarpanels funktionieren einwandfrei. Bei mir im Langzeittest von circa 2 Wochen ist wirklich nichts passiert. Die Kamera ist nicht ausgegangen. Die Kamera ist immer ordentlich und zuverlässig zu steuern gewesen über die Handy-App. Man musste nichts aufladen. Es hat alles autark funktioniert. Und Schlechtwetter übersteht sie. Und ich würde sagen, also das ist wirklich eine gute Lösung für deine Garage bzw. für deinen Außenbereich zu Hause oder halt andere Möglichkeiten, die du hier in Erwägung ziehst. Kommen wir jetzt zu meinem Fazit und das fällt wirklich positiv aus, denn du hast für rund 200 € 2 Kameras, eingebunden in ein WLAN-System mit einem Router, die du hier über ein App-System optimal bedienen kannst. Die Tracking-Funktion ist mit dabei. Das System funktioniert autark, ohne Kabel zu ziehen. Einfach anbohren, Bumswaldera und fertig. Das ist für die meisten natürlich ein absoluter Traum. Für mich ist es auch immer ein Horror, irgendwelche Kabel zu ziehen. Dann ist nachher eine Störung drin, dann weißt du nicht, in welchem Kabel, wo, was etc. das hier sozusagen alles funktioniert. Das ist natürlich für den Hausgebrauch und teilweise für den professionellen Bereich entworfen. Muss aber ehrlich sagen, dass ich das in der Firma ebenfalls nutzen würde, denn wo ist das Problem? Das Ganze ist wettergeschützt. Ich habe es auch mal bei Regen draußen gehabt, da ist gar nichts passiert. Du musst natürlich öfter mal hier die Solarpaneele reinigen, wenn du dann rankommst an die Kamera, sodass die optimale Stromversorgung eigentlich immer gesichert ist. Einfach von irgendwo auf der Welt, wo du Internet hast, rein in dein System, die Kameras überprüft, geschaut, was da sozusagen zu Hause los ist, beziehungsweise wenn nichts los ist, ist es auch gut. Aber du hast natürlich die Möglichkeit, das Ganze zu überwachen. Auch im Außenbereich ist das natürlich möglich. Im Innenbereich wird es dann kompliziert. Hier mit den Solarpanels, dann müsstest du dann wahrscheinlich immer Licht anlassen. Aber es gibt so viele Möglichkeiten, mit den Kameras zu arbeiten. Denk dran, du kannst noch auf 3, auf 4 und auf weitere Kameras aufrüsten, einfach nachkaufen und in die App integrieren. Schon läuft die nächste Kamera. Das ist wirklich ein super System und ich sag mal, Preis-Leistungs-Verhältnis läuft hier 200 € ungefähr. Link ist in der Videobeschreibung, könnt ihr euch direkt mal anschauen. Und wenn ihr es kauft, bekomme ich eine kleine Provision. Ihr zahlt definitiv nicht mehr und das ist sozusagen meine Vergütung für dieses Video. Ansonsten danke ich euch fürs Anschauen. Wenn ihr Fragen habt, hier rein in die Videokommentare. Sehr gern bis zum nächsten Video und ich sage Tschüss, bye bye und winke, winke.